Danke. Äh, warte, ich bin, ich fass, ich bin grad, ich bin besser geworden, auf jeden Fall. Jetzt bin ich wieder besser, weil jetzt bin ich schon etwas geeignet für Solo vs. Skurt. Ich zock eher tief, Solo vs. Skurt, stattdessen. Ja, Digga, 50, weil ich nicht oft zu Solo spiele, ne? Ich spiel nicht oft. Aber ich hab dafür... Ja, nun mal, Mann. Du bist echt schon so season-anspieler, so season-voll-spieler. Ich, ich kenn nicht mal, ich weiß nicht mal, was der Nussknacker war, wie er aussah. Ich hab grad nur einmal von meinem Freund gesehen. Wirklich. Okay. Ich hab gedämpftes Gefährdekoll. Bin auf jeden Fall besser geworden, deswegen nennen mich auch viele jetzt besser, dass ich besser bin. Achso, ja, der noch. Der ist jetzt tot. Was für ein Noob, Mann. Er ist Blindness, Digga. Er ist einfach nur Blindness. Kann er Fortnite spielen, wenn er schon fast blind nennt, weiß. Digga, der ist auch Blindness, hä? Ist alle ja bleiben. Ja, nein. Das war's. Aua, Mann, Kacke, runtergefallen. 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 Ja, ich bin auch Digger. Deswegen, das ist schon okay, dass ich so gut bin. Dass ich elf Kills habe. Und ich hab auch das Lama, weil ich so viele Kills habe. Elf Kills über uns werden, glaube ich, für mich dann ganz normal sein. Später. Weil wenn ich schon so gut bin, dann ist für mich elf Kills schon leicht. Ich hab mich tausendmal verbessert, komm, heute. Ich guck ein paar Videos, ich geh zocken und bin dann Todes-Op. Ich hab angefangen und dann hab ich direkt bemerkt, dass ich besser geworden bin. Auf jeden Fall, ich bin sofort besser geworden. Ich hab angefangen und dann hab ich direkt bemerkt, dass ich besser geworden bin. Auf jeden Fall, ich bin sofort besser. Okay. Mensch, Army. Warte, ich probier mal jetzt die Taktik. Ich kann das sogar so bauen. Guck mal. No, bin... Hab mich nicht mit Baumverstärker, aber mit Kämpfen verstärkt. Sehr verstärkt. Ich bin auch sehr heftig, weil ich spiele ja Baumeister Pro, ne? Ah. Ich kann Pro's, das ist ja stark. Das ist so gut geworden. Und ich... Baumeister Pro ist das gleiche wie Kaumeister Pro. Nur bei Baumeister Pro musst du ähm, bei den Bauern an komplett andere Tasten klicken. Das heißt, ja, das ist das Ding. Hallo. Ich hab ja auch die ganzen Kaum-Fro-Tasten, außer beim Bauen. Aber bei mir leben noch viel... Gut. 30 Spieler gegen mich. Ich kann 3 und 20 Kills machen. Wenn ich Bock drauf habe. Bin echt gut geworden auf Playstation. Kann doch mal... Ich hab mal Bock mit Standardskill zu kämpfen. Wenn da... Ich hab endlich voll Bock. Bin wie voll Bock. Weil ich gut bin. Geworden noch heute bin. Weil ihr habt schon mal unter mir ähm, einen Kommentar geschrieben, als ich 19 Kills gemacht habe. Bei diesen Schaffüssen wäre echt krass geschrieben worden. Ich kann mich genau noch erinnern. Ja, weißt du, wie du heilst? Wie ich heilfe? Weißt du, wie du... Wie ich heilfe? Ja, weißt du, wie du heilst? Wie ich... Weißt du, wie ich heilfe? In real life. 20 Zuschauer easy. Wo sind kleine, kleine Spieler? Das ist einfach... Das Game ist für mich zu leicht geworden langsam. Langsam ist das Game für mich zu leicht. Langsam ist es ein bisschen zu leicht geworden. Das Game ist ein bisschen zu leicht geworden. ist das leicht, Mann. Das ist ja das leichtestes Game ever, Mann. Das ist ja mega leicht. Das ist ja mega leicht. Sport rasieren wie, ähm, als wäre die alle Noobs rasierig. Ich hab noch eins vor mir. Es sind drei Wagen da. Oh Mann. Das ist ja so einfach geworden. Ich glaub nicht, warum das so einfach geworden ist. Einer easy, Mann. Das ist easy win. Einer kann nix gegen mich machen, Mann. Easy win, Mann. Wenn er sich zeigt, dann hab ich easy win regeln. Ah, da. Okay, er hat sich einen fetten Zauber da oben gebaut. Ich hab keinen Sniper, okay. Da muss ich es anders irgendwie regeln, dass er da abhaut. Ich bin der einzige, der jetzt keinen Namen hat. Das heißt, er hat keinen Namen. Ich bin immer ein Push. Push mich. Push me, push me, push me. Okay, er push mich. Push mich. Push me, push me, push me. Mensch. Mich ist immer zu. Ich will sterben. Ich bin ja so. Ich bin ja so. Du wolltest ja sterben, Rote Ritterin? Du wolltest ja sterben, ne? Du wolltest ja sterben. Du wolltest ja sterben, Rote Ritterin. Du wolltest ja sterben. So, it was a squad. 15 kills. Easy win. Easy roll to 15 kills. Todesleicht, man. Bro, einfach todesleicht. Einfach zu leicht. Digga, das ist doch kein Sport mehr für mich.